Dies ist die Geschichte eines streunenden Katers, der einen kleinen Pinguin findet. Was ist mit dir? Geht's dir nicht gut? Mir ist so warm. Hier kannst du eine kleine Weile bleiben. Hier kannst du dich abkühlen, bis ich dich hole. Verstanden? Okay. Und zusammen erleben sie ein großes Abenteuer. Wir müssen hier verschwinden, komm! Was ist das? Los hier, verschwinden! Wo wohnst du, kleiner Mann? Ich finde schon etwas, wo er wohnen kann. Dein kleiner Freund hier muss an einen Ort, wo er leben kann. Bring ihn in den Zoo. Komm schon! Hohelmann und der Pinguin! Hohelmann und der Pinguin! Alles gut? Hohelmann und der Pinguin! Hohelmann und der Pinguin! Oh Mann!